Das ist wie Stockbrot. I like the idea of it. Aber Stockbrot finde ich in den letzten Jahren, je älter man wird, desto besser wird man. Weißt du, weil da wird man geduldiger. Als Kind ist es so, du hältst es einmal ins Feuer, bist ungeduldig, frisst den Teig einfach roh. Nee, dann steckst du es tiefer rein, weil dann denkst du, es geht schneller. Dann verbrennst einfach und dann so. Und dann schmeckt es ein bisschen scheiße. Heiß. Ja. Innen komplett roh. Und inzwischen ist es so, ich halte mir ein Stockbrot übers Feuer, während ich mich unterhalte mit Leuten oder so. Und dann wird das Brot von ganz alleine fertig. So, ne? Also dann wie schließt du dir da quasi. schön Nutella rein. Zap, zap.